Die Desert Sled von Ducati ist eine moderne Soft-Enduro, die Ducati von alten Baja-Erfolgen abgeleitet hat. Stilelemente wie der Tropfentank und insbesondere die eloxierten Speichenfelgen erinnern an die Kult-Enduros der 80er. Der 800 Kubik V2 produziert 75 PS. Und damit ist die Desert Sled im urbanen Enduro vollkommen ausreichend motorisiert. Selbst auf kurzen Autobahnetappen hat sie gegenüber Eintöpfen einen kleinen souveränen Vorsprung. Haupteinsatzgebiet dürfte der Workout über Land sein, dem die aufrechte Sitzposition und der breite Lenker sehr entgegenkommt. Die Desert Sled ist zumindest optisch mit Offroad-tauglichen Reifen bestückt. Der geringe Negativanteil der Reifendecke minimiert jedoch die Walkarbeit der Stollen, sodass durchaus passable Kurvenfreuden aufkommen. Die Desert Sled überzeugt durch ihren Verzicht auf das Wesentliche. Das Hauptbestandteil des Kombi-Instruments ist die digitale Geschwindigkeitsanzeige. Andere Infos, selbst Drehzahl und Ganganzeige, sind zur Unwichtigkeit degradiert. Tatsächlich fährt man die kleine Italienerin aus dem Bauch heraus und allenfalls der Treppzähler sollte nach 200 bis 250 Kilometer an die Nachfüllung des 13 Liter fassenden Tanks erinnern.